Nein, bin bereit zum Abräumen. Bendito. Du, geh, Rotzbua. Oder Rotzknochen, wie ihr sagt. Ab damit. Ja, und? Geht jetzt? Ja, ich hab nicht, ja, schüchtern. Traut dich nicht. Na, pass auf. Hat die noch Schätze gehabt, die gute Frau. Da kann man was schmieden. Mondstein. Eine Elfenrüstung. 63. Verkaufen wir. Das Eisenschwert der Seelen. Ebenerz. Blutige Lumpen. Ach so, die hat ihre Tage gehabt. Pfui Deiwel. Zwergenschwert der Feigheit. Aber macht die viel Schaden, schön. Lohnt sich gar nicht. Na gut, abgeschlossen haben wir's auf jeden Fall. Und dann marschieren wir jetzt zum Drachen. Oh Gott. Wobei, da bin ich fast. Von der anderen Seite noch nicht. Ich würd mal sagen, da geht kein Weg auf. So, was gibt da Schönes? Also Banditen. Nebelwachbandit, aha. Besonderer Bandit. Jawohl. So, die wollen's wissen, oder? Zeigt mir, was ihr könnt. Bleib schlagen, ey. Ist ja nicht der Bruder. Was macht ihr denn da? Der Weggebrutzelten. Mir fehlt der Schluck. So, die Nebelwacht. Aber auf die bin ich gar nicht scharf. Du, du, du. Aber ich befürchte, wir müssen von der annern Seit nani. Da, mein ich, haben wir kaa Chance. Was wollt denn ihr? Wart ihr bei Zafir erfolgreich? Bei den Acht. Ihr habt sie tatsächlich dazu gebracht? Ich weiß nicht, was ich sagen soll. Ich dachte, es würde niemanden in Rifton kümmern, was aus mir würde. Hier, das habe ich gespart, aber ihr sollt es bekommen. Ich dachte, ich würde es brauchen, falls Zafir hinter mir her wäre, aber ich brauche es nicht mehr. Ey, die haben mich mit meinem Charme überzeugt. Also gut. Die Stelle von Rifton. Dort drin. Wo is er denn? Der Schlingel. Verzeiht, aber ihr seht nicht. Aha, da is er. Da der Stecher. Ihr seid wohl zu faul zum Gehen. Tja, dann seid ihr am richtigen Ort. Was? Wovon redet ihr? Ich weiß nicht mal, was das ist. Ey, Mann, keine Ausreden. Ich will in Rifton keinen schlechten Ruf bekommen, aber Helga ist außer Kontrolle. Sie wollte es in den Ställen versuchen, also habe ich zugestimmt. Wenn ihr es unbedingt wollt, dann nehmt es euch. Ja, ich habe hier vor nichts Angst. Nur Schwächlinge verstecken sich hinter Mauern. Nein, ich bin kein Schwächling. Ich würde sogar wetten, dass ich die stärksten Arme in ganz Himmelsrand habe. Oh, da habe ich wohl einen Herausforderer. Wie sieht's aus? Eine Wette unter Freunden. Mein gesamter Geldbeutel mit Septimen, dass ich euch im Faustkampf besiege. Wenn ihr einschlagt, kämpfen wir, bis einer von uns aufgibt. Einschlagen? Einschlagen du ich auf ihm. Gut. Aber denkt daran, wir kämpfen anständig. Keine Waffen, keine Tricks und auch keine tollen Zaubersprüche. Los geht's. Bumm, töten. Zeigt. Schnappt ihn euch! Der braucht die Glocken. Die dumme Sau. Geh doch, den schlag unter den Tisch rein. Schon. Mehr habt ihr nicht. Der Pferdebrecher. Ich bin der Knochenbrecher. Was sagt denn jetzt? Ich glaube es nicht. Ihr hattet wohl recht. Hallo, so zäh ist er doch gar nicht. Überhaupt nicht. Es ist schön, ab und zu mal an eurer Stelle zu stehen. Ja gut, das war's mir wert. 200 Goldstücke für ein paar Prügel, geht schon mal. Ihr wart ein guter Freund für mich. Das bedeutet mir etwas. Bin nimmer sein Freund. Pass auf, wir wollten zur Nordwindspitze. Das heißt, die lauft da hinten rundum. Scheiße, kann ein längerer Weg werden. Die Diebesgilde hatte diese Stadt fest im Griff. Heute sind sie nur noch lausige Banditen. Pass auf. Wo is die Spitze? Da drüben oder wie? Nein, is nix. Links von mir. Irgendwo da hinten. Oh Gott, ein Bär. Hab ich noch nicht getroffen. Oh, schau, die so. Drei Bären auf einmal? Du lieber Gott. Bumm, jetzt wird's grässlich. Den Bärenarsch. Was is denn da los? Die Bäreninvasion. Mutter. Also doch, wern schlachten. Ich krieg die Krise do. Mit diesen Saubären. Her do, net grunzen. Brennen muss er. Herausforderer ist in der Nähe. So, wie schaut's denn aus? Noch mehr Bären? Buam, net trödeln. Auf zur Nordwindspitze. Pass auf, was hammer do Schöns? Freunde, möcht ich gerne grad freischalten. Festung Grünwall. Aha. Die kassieren mer später ab. Pass auf, Nordwind. Do kann mer richtig dran sei. Der Elf bringt in Sicherheit. Net, dass ich durchdreh. Ab und zu flipp ich aus. So, ein Dörferl. Schorstein, aha. Die haben Ebenerz, aha. Wart, do gar keiner. Aber ich. Ich habe schon viel von euch und eurem Süßholz. So, die haben da eine Mine. Und einen Schmied. Elfenrüstung. 74. Tut mir leid. Die Mine ist zurzeit geschlossen. Ich hoffe, ihr seid nicht hier, weil ihr in der Mine arbeiten. Dort wimmelt es von Spinnen. Das stimmt damit nicht. Hätten Grogmar und mich fast getötet, als sie aufgetaucht sind. Ich fürchte, dass sie die Mine bald verlassen könnten, um nach Nahrung zu suchen. Dann stecken wir erst recht im Schlamassel. Die sind so nutzlos wie das fünfte Rad am Wagen. Haben mir erzählt, sie müssten Ausschau nach feindlichen Soldaten halten. Was bringt es denn, diesen Ort zu beschützen, wenn die Mine völlig unbrauchbar ist? Idioten! Ja, gut. Bin ich grad vorbeigekommen. Ich sag euch was. Wenn ihr Wort haltet, fülle ich eure Taschen mit so viel Geld, wie ich auftreiben kann. Kumpel, kauf ich für 1 Dollar. Die besten Waffen und Rüstungen. Pass auf, die haben wir aus. Und der Helm. 985. So viel Geld hat er grad net. Ein kaiserlicher Bogen der Glut. Ja gut, meistens haben sie nix. Scheiß drauf, gehen wir. Ich will nicht Den Krempel kann er sich behalten. verantwortlich sein. Bitte seid in der Mine vorsichtig. Einmal gehen wir weg da. Mag ich einmal. Magischer Gegenstand. Scheiße. Sollt ich dringend mal ausbauen. Fiese kleine Biester, nicht wahr? Pass auf, in die Mine der Spinnen. Ihr mögt Pfeil und Bogen, wie? Da gehn mer später erst rein. Ich verlasse mich. Wo ist der Dorf? Lieber auf mein Schwert. Das heißt, ich muss irgendwie da uff. Aber wo geht da uff?